Gut, ah, ist das komisch, du bist einfach nicht da. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ja, es sieht ein bisschen anders aus als sonst. Wir haben hier eine wunderschöne Wand, die mich und Tamara trennt. Ja, keine Ahnung, vielleicht habt ihr schon im Titel gelesen. Was machen wir heute für ein Video? Wer lügt besser? Genau. Wir sind beides, also ich bin auf jeden Fall ein mega schlechter Lügner. Bist du auch ein schlechter Lügner? Nein, ich bin ein guter Lügner. Aber Ich bin ein mega schlechter Lügner. Darum, es mich wunder. Genau, vielleicht habt ihr auch schon so ein Video von mal gesehen auf anderen YouTube-Kanälen. Ich erkläre es gleich kurz. Es geht darum, dass wir beide vier Gegenstände haben und die in unserer Hand heben. Und wir müssen dem anderen Partner erklären, was wir in der Hand haben. Und dann können wir entweder ehrlich sein oder wir können lügen. Und die andere Person muss halt herausfinden, ob wir ehrlich sind oder nicht. Und genau, wenn sie es richtig hat, dann kommt sie Punkte über und der, der am Schluss mehr Punkte hat, hat gewonnen. Haben wir es gecheckt? Gut, ja, ich will eigentlich gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Dann fangen wir doch mal mit dem Video an. Let's go! Okay, warte schnell. Warte schnell. Au. Ich habe übrigens noch nie so ein Video geschaut. Ja, Mara hat Hey, immer vielleicht Ideen. oder von diesen Videos. Eben, Mara erzählt immer von diesen Videos, sie hat ja eine Videoidee gehabt, also. Nein. Okay, ich habe in meiner Hand einen Kaktus. Und in diesem Kaktus steckt eine Zigarette. Was ist es für ein Kaktus? Ist es so mit so Stacheln? Nein, ein Kaktus ohne Nein, es gibt Stacheln. auch solche ohne. Dann halt der mit Stacheln. Und was hat das so für eine Form? Keine Ahnung, wie ein Kaktus halt. Nein, es gibt verschiedene Kakteen. Er ist gross und breit. No. Ja, er ist einfach ein Kaktus. Ist es so ein Ikea-Kaktus? Ja. Eine Zigarette steckt drin. Ist es eine echte oder ist es so eine Fake? Wie viel darfst denn du fragen? Ich darf fragen, so viel ich will. Ach Mann, aber dann. Es ist eine Fake-Zigarette. Ja, das heißt Wahrheit. Du fragst viel zu viel. Wieso eine Zigarette? Wieso hast du das? Das haben wir als Kind hat man das können so kaufen und dann hast du da können in ihr Mehl. Oh, wer jetzt das Erde drin? Und dann hast du können durchblasen. Und dann Ja, und dann ist da vorne Mehl rausgekommen und so durch. hast du doch so eine Zigarette kaufen müssen. Also ich habe da so ein Weinbeere. Eins einziges, einzelnes und das klebt auf einer Blume oben. Und die Blume ist so eine Inselblume. Also ich weiß nicht, ob es eine Palme ist oder eine Blume. Also, was für eine Blume? Eine echte Blume? Nein, es ist so eine Plastikblume. Ich check gar nicht, was für eine Blume meinst. Ja, es ist so eine Blume oder eine Palme. Und das Hin was ist Ich da weiss drauf? nicht. Es ist ein Rosinli oder eine Weinbeere. Ich habe es mir Klebe draufgeklebt. Du hast vorhin Himbeere gesagt. Nein, ich habe gesagt Weinbeere. Das ist falsch. Wir haben keine Weinbeere, Christian. Was? Wieso haben wir Weinbeere daheim? Das habe ich gefunden im Schrank. Warum haben wir Weinbeere? Ich habe es mit Klebe angeklebt. Was machst du? Ich habe da vor mir so ein, das Dings aus... Das vom Kondom, das Teil aussen dran. Was? Warte. Verpackung? Ja, Verpackung. Und es ist eben nicht irgendeine Verpackung, sondern ich habe die behalten, weil das das erste Kondom ist, das ich benutzt habe. Also das ist von meinem ersten Mal. Was hat es für eine Farbe? Es ist pink, violett. Es ist pink, violett. Es ist violett. Steht etwas drauf? Oder hat's... Es Ist steht einfach nur blau violett? Durex drauf, auf der anderen Seite ist silbrig. Was steht drauf? Blau steht Durex drauf. One Natural Rubber. Und das andere kann ich nicht mehr lesen, weil dort so durch... Gerissen ist. Ja. Okay, du sagst die Wahrheit. Nein, es ist ganz... Oh fuck! Wow! Yeah, es ist noch das Kondom drin. Ich habe gedacht, so, wieso fand sie das? Aber gut, und nachher, als du das hast können vorlesen, dachte ich, dann muss ja irgendetwas mit Kondom vor dir liegen, sonst kannst du es nicht, kannst du es Ja, nicht sagen. aber ich bin schlau. Ich habe überlegt, ob ich auch so ein Kondom nehme und dann habe ich gedacht, ich kann jetzt nicht davon laufen und Kondom suchen. Gut, Aber jetzt ist 1:1. Wäre ich so ein Mensch, der das wird... Ja, ich wäre vielleicht schon so ein Mensch, der das wird behalten. Ja, du wärst so ein Mensch, der das wird behalten. Hast du es behalten? Nein. Ich habe da so eine silbrige Eule. Ja. Sie ist etwa 3-4 cm groß. Entweder es ist jetzt wirklich eine Eule von dir, aber es ist vielleicht nicht silbrig oder so. Das wäre gemein. Das ist silbrig. Dürfen wir das Das ist überhaupt? silbrig, Weißt du, so, nur fast Bro, lügen. du hast auch ein verpacktes Kondom, und, also ein volles und ein leeres genommen. Dann sage ich, du lügst. Ah, fuck. Was ist das? Ein Müsli. Bist du bereit? Ja. Okay. Okay. Also ich habe vor mir meine Zahnbürste, so die elektrisch da. Ich habe ein Kondom drüber gestülpt. Du machst auch alles für ein nices Thumbnail. Ist das das Kondom aus dieser Packung, die du vorher gehabt hast? Nein. Oh mein Gott, ich weiß nicht, ob sie sich wirklich über das Kondom über ihre eigene Zahnbürste. Also es ist nicht, also das vorne, wo ich Zähne putze, das ist nicht, das ist einfach der Hinterteil. Aha, das ist ein Hinterteil. Ja. Oh, ich habe keine Ahnung. Du lügst? Ah Mann, fuck ja. Meine Bürste. Ja. Ich habe vor mir von diesen Glassen. Früher im Restaurant hat man doch immer so Glassen können essen und dort hat es so die Pinko-Glasse gegeben. Ja. Ich habe den Hut vor mir. Nur der Hut. Ja. Das ist richtig. Du Stück Gacki. Aber ich habe nicht gewusst, dass es ein Bingo-Hut ja hat. Was hast du gewusst oder Nein, ich habe es nicht gewusst. Ich habe vor mir. Du kennst dich sicher, als Kind haben wir so Slimes gehabt, oder? So die geilen Slimes da, die Knetslimes, die man gekauft hat. Ja. Und ich habe da einen vor mir und ich habe einen Tampon reingesteckt. Oh mein Gott. Okay. Also, was ist für eine Farbe, der Slime? Grün. Was steht drauf? Auf dem Slime? Ja, es hat doch so einen Becher. Nein. Ich habe nur den Slime da. Du lügst. Nein! Aha! Also ja, da steht halt nicht drauf. Aha! Aber, also es ist gerade Aber der ist mega her. Ja, der ist ja 300 Jahre alt. Ich habe den jetzt gerade gefunden. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Tampon. Ich habe vor mir so einen blauen Spitzer, wo man so einen Farbstift und Bleistift spitzen kann. Ja. Ich bin gerade im Schnitt und habe gesehen, dass man gar nicht sieht, was Mara hebt, weil mal typisch Mara. Aber sie hat einfach so eine little Einkaufsmünze, die man kann in den Einkaufswagen tun kann. Ist der Spitzer... Von wo hast du den? Von eurem Haus. Ja, von wo? Ja, nein, das sage ich sicher nicht. Aber ich kann von da unten. Ist so ein Spitzer, wo, weißt du, musst du direkt in den Kübel spitzen oder hat Nein, so ein Ding? nein, es ist etwa Behälter 7 cm hoch, rund und du kannst reinspitzen, ja. Ist es so leicht durchsichtig? Ja. Ich sage einfach, es ist falsch. Du hast gelogen. Es ist gar kein Spitzer. Mann! Gratulation. Dankeschön, danke. So, das war's mit unserem Video. Wenn es euch gefallen hat, gebt doch ein Like und vergesst nicht, mich zu abonnieren und dann verpasst ihr keine Videos mehr von mir und vielleicht auch von Mara. Vielleicht kommt auch mal wieder von dir ein Video, Alter. Gar nicht. Doch. Nö. Gebt ein Like, wenn ihr ein Video von der Mara wollt. Und 500'000. Oh, vergesst nicht, die Glocke zu aktivieren. Ding dong. Das passt auf. Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss. Du.